Wer von euch da aussen kennt eigentlich noch Heelys? Schuhe, wo früher so eine Rolle hinten dran hat und man hat so cool können so fahren. Checkt ihr, was ich meine? Bei Gott, wer immer das hat können, ich has nicht können. Es hat mich auf den Latz gehauen. Ich weiss noch, damals, meine Eltern haben extra 200, 300 Stutz ausgegeben für die Schuhe, wegen cool und so. Entweder ist mir die Rolle wirklich sauber vom Schuh rausgefallen und die Schuhe allgemein sind jetzt nicht gerade die bequemsten gewesen, sind wir mal ganz ehrlich. Oder ich bin einfach nicht gefahren und ich habe die ganze Zeit irgendwie so gegen vorne, bin ich so gegen vorne gefallen. Ich so, oh shit. Aber wenn es jemand hat können, hat es eben schon geil ausgesehen. Der ist auch an dir so vorbeigegangen, so. Also wirklich genau ein einziges Mal angehabt und in die Schule auch angezogen. Bro, ist das nervig gewesen, immer die hure Rolle da hinten rausnehmen und dort noch irgendetwas machen. Am Schluss, ich habe mehr Blattern gehabt als keine Ahnung was. Und meine Eltern haben sich dann zu Recht aufgeregt, dass ich dann so schnell wieder aufgegeben habe. Letztens läuft mir irgendeiner entgegen, ein kleiner älterer Herr, und er slidet einfach an mir vorbei. Ich so, God damn, was ist denn so smooth? Nachher sehe ich, er hat so die typische Fußbewegung, ein Fuß ein bisschen gegen und der andere einfach so gerade. Er hat einfach Heelys gehabt, er ist einfach am Heelys fahren gewesen. Und ich mir gedacht, God, what the fuck, die werden noch produziert. Schreibt jetzt mal in den Kommentaren, haben ihr auch Heelys gehabt oder haben sie überhaupt, kennt man das heutzutage noch so? Im Großen und Ganzen aber ist es immer noch besser wie die Subways oder wie auch immer die geheißen haben.